Sicherheitszone vorstoßen. Das Gas nähert sich schnell. Geldlieferung ist unterwegs. Es ist Zahltag, Ist das Leute. irgendwer? Das Primärziel ist, alle Feinde auszuschalten. Angriff! Rück zum Zielgebiet vor. Du hast nicht den ganzen Tag Zeit. Rücke vor. Ich bin der Fahrer. Bleib wachsam. Ein feindliches Team verfolgt deine Position. Bitte kommen, fordere Überflug an. Auftrag abgeschlossen, Bezahlung unterwegs. Ich kriege was ab, oder? Drohne beginnt Überflug. Drohnentreibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Brauche Aufklärung. Erbitte Zielsuche. Drohne beginnt Überflug. Du erhältst eine Ausrüstungslieferung. Das Gas ist dir auf den Fersen. Drohnentreibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Rücke vor. Standort markiert. Ausrücken. Ich übernehme das Lenkrad. Durchhaben. Feindliche Verfolger abgeschüttelt. Ich übernehme das Lenkrad.
kommen. Fordere Überflug an. Drohne beginnt Überflug. Treibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Ich rücke mal dahin vor. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Verlierst an Boden. Bewegung! Ich fahre. Zum Zielgebiet vor. Du hast nicht den ganzen Tag Zeit.
Die Zeit ist um. Auftrag gescheitert. Ich rücke mal dahin vor. Das Gas kommt näher. Neue Sicherheitszone wird markiert. Verlierst an Boden. Bewegung! Bitte kommen, fordere Überflug an. Drohne beginnt Überflug. Gehe darüber. Ich habe hier einen Händler, falls ihr Vorräte braucht. Rücke vor. Drohnentreibstoff aufgebraucht. Rückkehr zum Auftanken. Der Feind sprengt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Du bist jetzt im Gulag. Überlebe, um erneut eingesetzt zu werden. Warte ab. Du kommst hier schon bald wieder raus. Link established. Mic off.
Du hast keine Herausforderung. Dein Wiedereinstieg wurde bewilligt. Braucht das irgendwer? Der Feind springt über dem Gebiet ab. Auf den Himmel achten. Ziel markiert. Feindlicher Schuss freigeben. Präzisionsluftschlag. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Anfrage erhalten. Clusterschlag aktiv. Verbündete Ausrüstungslieferung unterwegs. Das Gas breitet sich aus. Kontakt. Kopfgeldziel aktiv. Sofort ausschalten. Nur noch 10 übrig. Das Gas breitet sich aus. Sicherheitszone wird verlegt.
Gehe darüber. Das Gas breitet sich aus. Unter den besten 5, jetzt nicht nachlassen. Das haben wir. Das Kopfgeldziel ist ausgeschaltet. Wundervoll. Kleinkaliber. Ziel markiert. Beschuss freigeben. Hier Phoenix 3. Stark unterwegs. Das Gas weitet sich aus. Sicherheitszone verlegt. Der Feind lebt noch. Wiederhole. Feind lebt noch. Das Gas kommt. Exzellente Arbeit. Wir wussten gar nicht, was ihm geschieht.